Ja. Wie soll meine Anmoderation? Hoppla. Hallihallo. Ja, weil. Bis zu. Wo ist LP Mac? Ist von mir, wie gesagt, jetzt ein Mod aktiv oder muss ich das alles selber managen? Ja, okay. Oder sollen wir mal einen Nightbot einrichten? Ja, ja, auf alle Fälle. Das ist nicht verkehrt. Wie für immer. Würde ich auch machen. Wie, du hast ihn für immer gekannt? Du entbannst ihn, weil sonst warst du die längste Zeit Mod gewesen. Hast du ihm Permaban gegeben oder was? Ist richtig so, hätt ich auch gemacht. Ist so. Nico, einfach mit Doppel-G. So. Ah, das schafft ihr. Keine Panik. Ja, ja, passt schon. Moin, moin, halli, hallo, hallöchen. Warum hab ich jetzt falsch geschrieben schon wieder? Na. Geh mal raus und rein, Jonas. Hoppla! Na, der PS4. Ah ja. Super. Nein, ich hab net einmal PS4. Ja, schön, dass du immer dabei bist. Haut so einfach ab, ihr Deppen. Hopp. Hopp. Und hopp. Und hopp. Oh Gott, jetzt bin ich runtergefallen. Bist du deppert? Na, aber dere. Ja, woher soll ich das wissen, wenn du alle bannst? Von mir. Ah, fix. Ja, ja, wale, wale, aber dere. Suchst du? Ich bin schon mal qualifiziert. Der Toni auch, oder? Ja. Ho, Hika, genau so, hey, so, genau so ist am besten, freilich. Der hat sich verspielt, der hat verspielt. Der hat verspielt. Dann hock ich mich im Hocker auf und rauch eine. Nicht der Nachteil vor die großen Teufel. Na ja, freilich. Leider sicher nicht das Wasser. Was muss man da überhaupt machen? Ja, genau! Leider sicher nicht das Wasser. Relativ weit vorn. Oh, Nico. Geil, lauf weiter, Seppi. Hä? Da war ich noch nie. Die Erfahrung ist ja nicht so da, aber das wird schon. Das wär grad so OP gewesen. Nein, oh. Das ist doch so ein Scheiß hier mit dem Ventilator. Da kommst du ja nicht weiter. Wie weiter? Der war doch jetzt nicht so da, aber das wird schon. Ich hasse es. So ein Scheiß. Was? Ja. Oh, schon gut. Das tut dem Herzen gut, das tut dem Herzen gut, das tut dem Herzen gut. Ili, bist du weiter? Nee, ich komm da net durch. Ach, der leck mich doch am Arsch. Was ist denn das für ein Rotz? Na. Ach komm, leck mich doch am Arsch. Bitte, Digga. Ich bin ja schon rausgeflogen. Komm, der hat mir für dem Spiel so die Finger verbrannt, ich weiß nicht. Tja, ne, Chat. Das war's dann schon wieder. Is der Lehmann aa noch da? So. Das soll ma wieder in den Chat einmal irgendwas schreiben, weil da geht schon wieder gar nix. Is recht batzert. Kommt der da net rein? Ja. Wie hast? Warum machst du so, Mann? Natürlich. Ich mach ein Video zu den Bannungsanträgen. Dann mach ma ein Video zu den Entbannungsanträgen. Ja, genau, danke. Und hopp. Pum, pum, pum. So ein Scheiß hier. Das hab ich noch nie geschafft, dass mir in der ersten Runde raushaut. Echt? Wie hast denn das geschafft? Ja, ich bin einfach nie durchgekommen, weil die mich alle so weggedruckt haben, weil die immer alle durch eins durch sind. Dann bin ich immer weiter hintergekommen. Raus, jetzt direkt. Ja. Ich hab das noch nie gespielt. Ich glaub, ich bin safe weiter, wenn ich net, wenn du, ja, hallihallo. Nein, ich hab's verpisst. Ach Gott, ich hab's vereckelt. Ich hab mir wirklich die Finger verbrannt. Ja, ich hab mir wirklich, jetzt, ja, das war's wieder vollkommen. Ich glaub, mein Chat hat sich auch schon wieder aufgehängt. Hast du gerade eine Nachricht von mir gekriegt? Im Chat? Nee, von mir geht der blab, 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 macht der. Meine Nachricht war grad mal gelöscht. Na komm, leck doch am Arsch. Verbrenn mal. Pass aufs Spiel auf. Scheiß den Chat an jetzt grad. Nein! Ich verbrenn mir von dem Game so die Finger. Komm, wir machen das jetzt mal auf sicher. Alter, die Wichser da. Rein damit! Rein damit! Ja, ich spiel das Ding zum zweiten Mal, ne? Katastrophe, ehrlich. Hä, jetzt geht. Hä, das laggt, der Chat laggt richtig. Deine Nachricht wird gelöscht, dann ist sie wieder drin. Dann wird sie gelöscht, dann ist sie wieder drin. Da sind manchmal Nachrichten gleich zweimal drin, jetzt ist sie wieder gelöscht, jetzt ist sie wieder drin. Jetzt sind auf einmal 121 Nachrichten, jetzt sind never ever 121 Nachrichten. Ja, klar, aber trotzdem. Wo kommen die 121 Nachrichten her? Ich hab da net mal irgendwas gemacht. Und ja, dann. Welches? Ja, jetzt sind's 131 Nachrichten. Ist da irgendein Hacker drin oder so? Hacker, mach ma mal 1000 Abos, Hacker. 141 Nachrichten, what the fuck? Ey, Limba, schau dir mal den Chat an. Siehst du das oben rechts? Oben rechts 141 Nachrichten. Schau, scroll mal nach oben, sind niemals 141, nach 151. Was ist da los? Nein, aber Ganz normal mit YouTube. Jetzt sind's 151 Nachrichten. Ja, gut, und ja. Jetzt hab ich vier Zuschauer. So, so. Ach, bitte, Digga. Was? Warum sind wir auf einmal so schlecht? Das Game ist verloren. Was hab ich schon wieder für Teammate? Ach, ey. Was haben wir schon wieder für Teammitglieder? TV. Ja, wow, das war's, danke. Hallihallo. Mach weiter. Ich bin auch schon draußen. Oh ja, Gott, das hab ich, Entschuldigung. Mich hat's in der ersten Runde schon rausgekotzt. Das hab ich nie geschafft. Ja, gut, ne? Sei nicht so assi. Was mach ich denn? Ja, mei, ich brauch halt aa noch e wing. Nö. Spielen wir mit Fall Guys? Nein, natürlich aa net. Ja, schon klar. Ach, bitte, Digga. Ach, der Eli ist im Chat. Ach so, ah, jetzt hat. Weißt du, was ich jetzt gern mach? Ich mach mal jetzt mein Computer an, mach mal 10.000 Tabs auf, lass immer meinen Livestream laufen. Das wär doch mal was, oder? Ah ja. Kann ich mal Zuschauer. 10.000 Zuschauer. Ui, ja, 10.000 Zuschauer! Aber nur 71 Abos. Der Laptop dann überlebt. Brrr. Fehlermeldung, Fehlermeldung. Brrr. Ach, bitte, ja, gut. Was ist mit meinem Gesicht? Ach so, ja, schon klar. Mein Wagen fährt Diesel bis in alle Ewigkeit. Und hopp! Ich auch. Kann ich mein eigenen Ding? Is so, das is ja sowas von lame. FIFA Gameplay is so langweilig zum Anschauen. Zum selber Spielen is FIFA geil, aber so zum Anschauen is es so langweilig. Das von 1800 Haken. Das von 1900 Hakenkreuz oder was? Die von Hakenkreuz, nur noch viel Regiment kommen und dann noch. Ja, schon klar. Warum? Ja, schon klar. Ja, ja, schon klar. Ja, ich back hier dran. Ich pack Hertha net. Hertha BSC. Hertha BSC, scheiße, ole. Oh, jetzt krieg ich schon wieder wahrscheinlich en Bann, oder? Ach, bitte, Digga. Jawohl, sind wir drin. Ili? Ach so. Ja, du bist am richtigen Weg. Naja, richtiger Weg. Ah, wer hat das gesagt? Wer hat das gesagt? Neymar, ja! Schaffst du noch? Ach, schade. Wer hat das gesagt? So ein Drecksack, der hat mich einfach runtergeschubst, sonst wär's ich gewesen. Fang's, Giovanni! Alter, ich sag's. Hey, ich muss mal meinen Kumpel fragen, wie man Nightbot einrichtet. Ich weiß nicht, wie man das einrichtet. Alle, alles. Ultra. Ich bin noch mal kurz weg, ich bin am Klo. Bin Ultra. Ich bin ein Ultra, ich bin ein Ultra. Ultra! Schau halt mein Gameplay an, das ist viel interessanter. Du musst mein Gameplay an, ja. Du musst mein Gameplay anschauen, das ist viel interessanter. Ach, bitte, Digga! Ach du, ja, als 15. Reingang. Der 15. Mark Forster. Der Forster Mark. Der Mark Forster? Dich? Oh, hey! Piep! Piep, piep, piep. Achso, da. Piep, zurück. Der Peter Maffay. Hä, was ist das jetzt? Was muss ich da machen? Hallo? Schau, dass du net owifliegst. Die brechen zusammen, du hast drei Etagen. Ja, schon klar. Übel. Wer ist das? Kennt man den? Wer ist das? Tom, eine Idee für dich. Oh Gott, war das grad knapp. No! Oh. Ja, bin raus. Als 16. bin ich rausgeflogen, danke, Kuss geht raus. Ja, ihr könnt zu mir ein paar Zuschauer rüber. Was? Das war schon Finale? Hätt er das schon gleich sagen können. Naja, wenn da so ein riesen YouTuber mit 100.000 Abos rein, naja, 100.000 Abos ist jetzt ein bissel übertrieben. Na, Corona oder Angst, der Depp. Na. Was? Weil ich? Kurz Zeit. Ja, schon klar. Ich mein, manche müssen wieder schneller machen. Echt? Ja, naja, nicht, aber gestern haben sie alles schön weggeräumt und denkt, na geil. Ich hab mir denkt, jetzt ist der Schnee vorbei, Gott sei Dank, gell. Jetzt geht der Regen schon wieder los, gell. Ja, ich hoff's auch. Schnee rammen. Hä, was hasst ihr alle Schnee? Ja, die mit der Hand rammen. Das ist das Geilste, was gibt. Ja, du mit der hockst in der Bulldog, Schaufel obi, Schaufel obi. Ja, genau. Weil früher die, ja, ist wurscht. Ich ramm mit der Schaufel schon auch. Aber so viel wie du. Aha, okay. Was mit Mogi? Ja, doch, ich ramm wirklich so viel wie du. Drum vor der Haustür das ganze Zeug, die ganzen Treppen. Ja, schon klar. Bestimmt, freilich hat der einen, bestimmt. Muss man mal fragen. Grad aus Affalterbacher Ecken ist so, Alter. Ja, nein. Naja. Uh, der Boppe ist im Loch. Ja, auf der anderen Seite nein. Ja, weil die dann nicht übertreiben. Der Boppe ist im Loch, der Boppe ist im Loch. Du warst nämlich. Na, wenn dann alle zusammen. Naja, nicht so wirklich. Also entweder alle oder keiner. Hey. Dankeschön. Der spielt ja, der ist ja auch, schaffen wir heute noch 200 Chatnachrichten? Das kenn ich gar nicht von mir. Ich hab schon wieder bloß ganz knapp geschafft. Chat, schaffen wir heute noch 200 Chat? Hallo, ich rede gerade beim Chat und du redest mir schon eh nicht, danke. Chat, schaffen wir noch 200 Nachrichten? Danke! Nur zwei Nachrichten und ich will nichts rein. Zwei Nachrichten, aber 200 Nachrichten im Chat. Das muss eigentlich gar nicht sein, eigentlich vielleicht sind's 20. Hallo? Ah, eine noch. 200 Nachrichten. Dun, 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 dun. Hast gesehen, was wir geschrieben haben? Ja. Ja. Du musst jetzt John Deere schreiben. Ja, die schaffen wir. J, John Deere. Bist du eigentlich weiter? Ja, ich bin weiter. Hä? Was war das jetzt? Was für Bild? Nur morgen. Was für Trend? Kenn ich den? Ach, der Edi is aa noch da. Für Edi, da hab ich mir so die Finger verbrannt, ich geh da nimmer durch. Ich weiß, ich hab's grad aa gemerkt. Coach, wie war das nochmal, wie man da durchgehen muss? Bei den Ventilatoren. Ach bitte, Digga! Ach bitte, Digga! Ach bitte, Digga! Scheiße. Das hab ich mir jetzt echt kaputt gemacht. Hoppla. Ich hasse dieses Spiel. Ich schalte gleich die PS4 aus. Ich bin heute so schlecht. Toni, können wir was anderes spielen? Ich spiele meinetwegen Fortnite, wenn ich das neueste Update hab. Na, ich spiel jetzt dann LS. Na, Minecraft hab ich grad Bock. Teddy aber runtergeschmissen. Da ist sie umgeschmissen. Ah. So, das soll, ich hab keinen Bock mehr. Das soll's für heute schon wieder gewesen sein. Bis jetzt. Weil ich kann das Ding schon gar nicht mehr. Geht mir aa so. Nein, noch nicht, aber grad war er mal schon fast aus dem Fenster rausgeflogen. Meiner hat einen Sprung, den hab ich in der Feuerwehr irgendwo Vollgas dagegen gedonnert. Warum nimmt man Controller mit in die Feuerwehr mit? Also Chat, aber wir sehen uns noch in Minecraft wieder. Bis gleich. Ciao, ciao. Ich hab nur, ja, mal, ja, wir sehen uns.